Hallo, das ist auch für mich der Unruhe, mein Text heißt Nächterloh und Lichterkreis. Schau, wie es brennt, sage ich. Schau, wie das Blut nach dem Atem greift, wie die Nacht ihren Henker speist. Schau, wie es wärmt, sage ich. Schau, wie sein Lied unsere Stimmen schmiert, wie sein Herz unsere Schatten erspült. Schaust du? Im Augenwinkel, Kristalle wachsend, sind Prismen unserer Trill und ins Spiegelbild der Gedanken lachend, mehr Schärfe unseren Willen, als die Würmer messen und ihren Weg in unsere Mitten bohren, ist das Fleisch davon gesessen, das es vom Tanze auskorkommen. Denn wenn sich Lichter binden, scheinen sie sich zu verlieren, um ihre Flügel zu verbinden und unsere Sinne zu umschwingen, so kann ich den Regen spüren, wie unsere Haut ihn frisst, wie er im Boden dort versiegt, am heißen Stein von sich. So kann der Wild nicht blühen, wenn er auf uns spielt, wenn sein Finger uns begiert, sein Kampf durch Flammen wüht. Doch wo wir weinen, träumen, Welt des Tiffenblattes sahen, wo Lichte, Wolken, Wälder, Säumen bleiben, Nächte bloß ein Traum. Als Schwein in unserer Stimme bricht, kenne ich meine Stimme nicht. Das Lauschen hat der Gleit versenkt, der Sinneswitz sie kondensiert, Manie hat ihren Grund gehemmt, der Atemteppich sie entführt. Als Vater in unserer Form im Schlicht kenne ich meine Augen nicht. Schau, wie es glüht, flüstere ich. Schau, wie der Körper der Erde schmilzt, wie die Fratze der Hitze grinst. Schau, wie es kämpft, flüstere ich. Schau, wie das Gold uns beperren will, wie der Geist seinen Hunger stirbt. Schaust du? Der Horizont im Mond stauern lässt, erinnert des Gefüges, dass das Lichtgespiel uns müßig macht, wenn Denkertrug ermöglicht. Zynisch in die Knospen ihr wertlos Blütenblatt verschwinden, ist unser Kreisel dort gebrochen, wo deren Klagen hinterklingeln. Denn erst in ihrem Wert vergessen, gringeln Wuster weiter fort. In ihrem formlosen Ermessen halten sie ihr einen Wort. So kann ich den Regen spüren, wie er sich spaniert, wie erblassend er versagt, die Erde massakriert. So kann der Wind nicht berühren, wenn er uns belacht, wenn er sein eigenes Kind zersetzt, ihm Willenskraft vermacht. Doch wo wir wagen und träumen, Welt des Ziffernbattes saugen, wo Lichtewolken, Weltersorgen bleiben, Nächte bloß ein Traum. Als Worte unsere Lärme spricht, kenne ich eure Stimmung nicht. Das Warten hat sie ausgedübt, der Rausch des Scheines sie ertränkt, Gleichmütigkeit ihr Leich geschürt, das Säufzen ihren Flug verlinkt. Als Kälte meine Bilder mischt, kenne ich eure Augen nicht. Schau, wie es raubt, denke ich. Schau, wie das Mag nach den Knochen greift, wie die Asche sich selbst verspeist. Schau, wie es schläft, denke ich. Schau, wie sein Lied unsere Stimmen verliert, wie sein Herz zu den Steinen geht. Schaust du? Danke. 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 Danke.